Die Erde ist schlecht. Wir brauchen nicht, um sie zu trauern. Was? Niemand wird sie vermissen. Aber wo soll Leo dann aufwachsen? Also, ich weiß nur eins. Dass das Leben auf der Erde alles andere als gut ist. Vielleicht gibt es Leben auch woanders, gibt es nicht. Woher weißt du das? Weil ich es einfach weiß.